Mein Kind, bete jetzt dieses mächtige Gebet und du wirst in den nächsten Tagen Gottes Wunder in deinem Leben empfangen. Himmlischer Vater, ich danke dir für deine ständige Liebe. Ich komme heute vor dich, um dich zu bitten, mir deinen Segen jeden Tag meines Lebens zu schenken. Heiliger Geist, schenke mir die Gabe der Stärke, um meine Seele zu stärken und die Schwierigkeiten des Alltags zu überwinden. Stärke mich, um die Qualen der Verfolgung und die Fallstricke des Feindes zu überwinden. Hilf mir, stark zu sein inmitten der geistigen Schwächen, damit ich das Zeichen deiner Liebe und Güte sein kann. Heiliger Geist, schenke mir die Gabe der Weisheit, damit ich die notwendige Unterscheidungskraft habe, um das Böse vom Guten, die Lüge von der Wahrheit und den Krieg vom Frieden zu unterscheiden. Lass deine heilige Weisheit die verworrenen Bereiche meiner Seele erleuchten. Heiliger Geist, schenke mir die Gabe des Verständnisses, damit ich den Willen des himmlischen Vaters für mein Leben richtig verstehen kann. Lass mich meinen Nächsten mit Liebe, Barmherzigkeit und Frieden verstehen. Lass mich mit meinem ganzen Wesen die Liebe Jesu Christi für mich und die Menschheit verstehen. Heiliger Geist, himmlischer Anwalt, schenke mir die Gabe des Verstehens, damit ich Gottes Pläne für mein Leben richtig verstehen und den göttlichen Lehren gehorsam sein kann. Heiliger Geist, göttlicher Ratgeber, schenke mir die Gabe des Ratschlags. Erleuchte mein Verständnis, damit ich in Gott die Antworten auf meine menschlichen und geistigen Zweifel und Unruhen suchen kann. Lass nur Worte aus meinem Mund kommen, die Frieden in der Welt schaffen, und hilf mir, immer einen Rat zu geben, der den Geplagten hilft, wieder in Gott Ruhe zu finden. Göttlicher Heiliger Geist, schenke mir die Gabe der Frömmigkeit, damit meine Gebete Brücken der Liebe sind, die mein Herz mit dem Herzen Gottes und Jesu verbinden. Lass meine geistige Inbrunst immer wieder erneuert werden, damit meine Seele im Glauben und der Hoffnung wachsen kann. Heiliger Geist, Trostspender der Leidenden, schenke mir die Gabe der Gottesfurcht, damit ich immer die göttliche Güte im Sinn habe und meine Gedanken, Worte und Taten keine Beleidigung für die barmherzige Liebe des himmlischen Vaters sind. So sei es. Amen. Wenn Sie sich durch dieses Gebet gesegnet fühlen, abonnieren Sie den Kanal und hinterlassen Sie ein Amen in den Kommentaren. Dies ist ein Gebet, das Sie jeden Tag beten können, um ein gesegnetes Leben in der Güte und Liebe Gottes zu führen. Möge Gott unendliche Segnungen in Ihrem Leben im Namen Jesu ausgießen. Amen.